Ich hätte niemals Mutter werden sollen. Doch als Lilly geboren wurde, wurde sie zum Mittelpunkt meiner Welt. Wir sehen uns einfach so ähnlich. Und sie ist lebhaft und schlau. Ich hatte wirklich Glück. Ich habe nie verstanden, warum mein Mann nicht mal im Ansatz so verrückt nach ihr war wie ich. Vor Lillys Geburt war unsere Beziehung großartig gewesen. Doch im Laufe der Zeit wurde er mürrisch und verfiel in Depressionen. Er ist aber kein schlechter Mensch. Ich war einfach nur nicht dann für ihn da, als er es gebraucht hätte. Aber so läuft das im Leben. Er ist jetzt neu verheiratet. Das ist in Ordnung für mich. Seine Frau, Melinda, war anfangs toll. Sie unterstützte meinen Mann, wo sie konnte, und ging voller Enthusiasmus zu jedem von Lillys Fußballspielen. Auch sie ist kein schlechter Mensch. Ich glaube aber, dass die Tatsache, dass Dan noch nicht ganz über mich hinweg war und dass ihre Stieftochter als stetige Erinnerung daran da war, sie boshaft haben werden lassen. Jetzt, wo Lilly ein Teenager ist, streiten sie und Melinda durchgehend. Dan ist so willenlos, um wirklich etwas dagegen zu tun. Und so wird Melinda immer wütender und grausamer. Der letzte Streit hat Lilly echt mitgenommen. Sie zieht sich sehr zurück und weint ständig. Ich habe sie mit einem Freund telefonieren hören und anscheinend hatte Lilly Melinda angeschrien, dass sie sie nicht bestrafen könnte, weil sie nicht ihre richtige Mutter sei. Melinda soll erwidert haben, zumindest hattest du den Anstand, sie umzubringen, bevor sie deinen ganzen Scheiß hätte ertragen müssen. Ich war absolut angewidert. Mitten in der Nacht marschierte ich rüber zu ihrem Haus. Es war mir egal, dass sie schlief. Ich klammerte meine Hände um ihren Hals und zischte: Gib meiner Tochter nie wieder die Schuld dafür, was passiert ist. Ich bin für sie gestorben. Willst du wirklich auf die Probe stellen, ob ich auch für sie töten würde? Sie schüttelte den Kopf so gut sie konnte, während ich ihr die Luftröhre zudrückte. Ich lächelte und ließ schließlich los. Ich hätte niemals Mutter werden sollen. Aber scheiße, wenn ich keine gute bin, dann weiß ich auch nicht.